dein Ernst. Aber einfach nur Arme. Okay. Ich denke, ich überhole dich. Ah ja, nein, das ist schön. Ja, ich finde das übelst leicht. Man muss da einen Fuß mit dem anderen setzen und schon ist es ganz leicht. Da muss man hier nur Oh, ich geh mal hoch. Ich geh mal hoch. Das ist, denke ich, schwerer. Also